mir mitgeben. Das Schönste ist, wenn wir alle zu Hause nicht gleich werden. Jetzt ist er schon draufgekommen, dass er dazu muss. Das ist schon gemein, da hat es ja einmal nach. Ich hab's ihm schon mal draht. Ihr checkt's aber nicht. Nein. Das gehört das nicht viel, das gehört das nicht nicht. Gut. Geh mal. Schau mal, Würstel. Schau mal. Da schau mal. Da schau mal. Schau mal. Bitte schau. Das hab ich ihm schon gesagt. Ich muss dran. Wenn ich knapp ist gleich rausgekommen. Du machst auch Sport. So Gemein, ha? Was ist das für Graubeere? Würstel, schau mal, ich halte das noch. Ja, schau mal, Würstel, schau mal. Schau mal. So ein bisschen Loch daher. Ja, schau mal. Und da musst du mit der Schnauze da tauchen. Tauch mit der... Pass auf, er knurrt schon. Tauch Der auch, schau mal. knurrt. Schau mal. Schau, du musst... Den Haxen musst du das schieben. Ich bin schon viel aufgewachsen. Und jetzt ist es ganz so, wie es passt. Ja, ich muss... Schau, das kann man schieben. Schau mal, Würstel. Würstel, schau mal. Pass auf. Julia, hör auf. Schau mal. Julia. Ich weiß das sogar. Ja. Da raus. Da raus. Da raus. Julia, gib die Hand weg da. Tut mir nichts. Und wie du so siehst, dass er antauchen muss. So wie es checkt. Würstel, das hilft nichts. Und